Essen verspeist. War ein kulinarischer Erguss. Aber passt zum Scheißen reicht's, sagt man. Kann ich das drin lassen? Nein. I rode my buddy up the mountain, and I'm never going back again, I swear. Most likely the light of mine will burn out in the mountains where I spend my rambling years. I paid my sins from the poor traveling days. Oh Lord, please, can't you hear my prayers? So I rode my buddy up the mountain to a place where I can sit my rocking chair. I rode my buddy up the mountain, and I'm never going back again, I swear. Most likely the son of mine will be found in the mountains where I'm born and raised. Ja Leute, könnt ihr euch noch an den Song erinnern? Wenn nicht, dann schaut ihr mal den ersten Gear Overnighter an. I rode my buddy up the mountain to a place where I can sit my rocking chair. I rode my buddy up the mountain, and I'm never going back again, I swear. Wow. Ahoi Leute, ich bin Atze der Buschpirat, hier unterwegs mit dem Sascha von White Hikes TV. Wir sind zurück auf unserem Platz, ich würde fast sagen, wo alles begann, aber stimmt ja wo nicht. alles begann, ja, aber so gefühlt zumindest. Wir waren vor 3 Jahren hier, da gab es den Gear Overnighter. Wir haben uns fast totgeschleppt mit Ausrüstung. Und haben uns anschließend totgelacht bei dem Videodreh. Totgelacht, das war wirklich eine super coole Zeit hier oben. Also dieser Platz hat so eine gewisse Tradition, kann man nicht sagen, weil wir noch nicht so häufig hier waren, aber auf jeden Fall ein besonderer Platz. Aber einmal im Jahr müssen wir. Einmal im Jahr müssen wir hier hin, auf jeden Fall. Heute mit etwas leichterem Equipment werden wir euch nachher noch zeigen, was wir so dabei haben. Was erwartet euch? Ich denke mal ein ganz entspannter Overnighter, eine schöne Übernachtungstour. Also wir werden über Gier quatschen. Über Gier quatschen. Wir werden saufen, wir werden fressen, also alles das, was man nicht machen soll. Und Feuer machen. Und Feuer machen auch noch. Alles das, was man nicht machen Alles, soll. was verboten ist. Wird echt. Eieieiei. Auf jeden Fall kann es sein, dass wir morgen früh Schnee haben werden. Vermutlich aber eher nicht. Gell? Es soll wärmer werden. Schade, schade, das wäre richtig schön gewesen. Aber lassen wir uns mal überraschen. Heute Morgen gab es Schnee. Ja, heute Morgen gab es Schnee. Wir sind ein bisschen zu spät dran. Eine Nacht zu spät. Auf jeden Fall habt Spaß mit dem Video und bis später. So, mal der Grundaufbau, der steht. Ihr habt es ja schon gesehen hier. Ich schlafe in dem Lux Mini Peak 2. Ist so im Prinzip ja wie der Tab-Tent-Aufbau. Man kann so ein kleines Innenzelt reinhängen. Zeige ich euch nachher noch. Weil ich habe vor kurzem ein Video veröffentlicht über diese Albtraumgeschichte. Verlinke ich euch oben mal. Und ja, heute habe ich mir gedacht, werde ich mal wieder in einem Zelt schlafen, um dann noch ein bisschen mehr Erfahrungen zu sammeln bezüglich dieser Traumgeschichte. So, gucken wir mal zum Sascha. So Sascha, wie sieht es bei dir aus? Hervorragend. Ja, du schläfst hier im Hilleberg nicht Unna, sondern? Niak. Okay, das ist im Prinzip das Baugleiche. Es ist baugleich, allerdings ist es ein 3-Jahreszeitenzelt. Und es hat eine kleine Apsis, die ist ja natürlich eingerollt. Und der Vorteil zum Unna ist letztendlich, es ist 10 cm breiter. Okay. Und damit passen da 2 60er Isomatten rein und du kannst es auch als 2-Personen-Zelt nutzen. Okay, cool. Und gibt es da was zu sehen bei dir auf dem Kanal? Also bisher noch nicht. Ich habe das Niak jetzt seit Frühjahr im Einsatz. Habe da jetzt bestimmt schon 10, 15 Nächte drin geschlafen. Auf Campingplätzen, im Wald, am Berg, überall. Und
Ja, ich wollte noch ein paar Nächte jetzt im Herbst gucken und dann im Winter halt ein Fazitvideo zum Niag, wie sich das über den Sommer eingeschlagen hat, weil es ist ja eigentlich ein 3-Jahreszeiten-Zelt. Und jetzt interessiert mich halt noch, wie ich im Herbst damit klarkomme, wenn es mal ein bisschen regnerischer ist. I paid my sins from the poor traveling days. Oh Lord, please, can't you hear my prayers? Da will man in Ruhe sein Zelt aufbauen und dann kommt der Herr, er geht jetzt zum Kühler. Also gut, mach mal mit. So armer Junge, hast du ja nicht mal am Boden. Von wegen kein Boden. Der kommt jetzt gerade hier rein. Der Bodenleger, der Fliesenleger, der ist gerade eben erst gekommen. Achso, Marmor. Ja. Oh, der Kühlschrank. Gut, die Getränke sind kühl gestellt. Jetzt brauchen wir Jetzt. nur noch auf den Sven warten. Darf ich vielleicht vorher auch noch irgendwie meinen Lagerplatz aufbauen? Oder? Mario, wie langsam bist du denn? Ja, ich lasse mir Zeit. Ich genieße. Was ganz nett an dem Mini-Peak ist, dass man hier an der Seite nochmal solche Spanner hat. Und da seht ihr, wie weit hier diese Seitenwand noch rauskommt. Und das werden wir jetzt hier mit einem Stein befestigen. Man könnte hier jetzt so ein bisschen abspannen. Einfach weil hier die Heringe so schlecht reingehen. Top. So, die Ecken von dem Innenzelt, die werden einfach an so Haken eingehängt. Und dann habe ich jetzt noch hier einen Haken, der hier oben hinkommt. Und dann habe ich praktisch die eine Hälfte Moskitonetz und die andere Hälfte ewig viel Platz für Ausrüstung. Und auch wenn es regnet, kann man hier ein bisschen zumachen. Man könnte also auch ideal hier drin kochen. Das Schöne ist, wenn man wirklich abends, wenn es regnet, drinnen sitzen möchte, dann kann man das sehr schnell oben aushängen. Und wenn dann die Isomatte drin ist, kann man sich bequem auf die Isomatte setzen und hat wahnsinnig viel Platz, kann schön nach draußen schauen oder was auch immer. So, das Thema Gier können wir heute relativ schnell abhandeln, nämlich Bundeswehr Isomatte, Kocher mit Becher, Spiritus, Wasserfilter, Wassergefäß, Met, Abfall, Possibility Pouch, Axt, Winterjacke, leerer Rucksack, Autofokus, so passt. Innenzelt mit Schlafsack und Isomatte. Noch ein bisschen Handschuhe und eine Mütze und das war's. So, wir haben ein bisschen Totholz besorgt. Das sind relativ lange Stämme. Problem ist nur, dass die wirklich ziemlich feucht sind. Hier noch ein bisschen Anzündreisig. Dann werden wir uns an die Arbeit machen, denn es wird langsam wirklich kühl. Ja, das typische Bild, wenn ich mit dem Sascha unterwegs bin, das kennt ihr ja schon. Ich arbeite. Aha. Und der Sascha, der hockt hier in seinem Stuhl. Ja, ja. Warum schnaufst du denn so, Sascha? Ich weiß auch nicht, warum. Erzählen wir es doch. Der Sascha hat natürlich das Holz gesägt. Auch eine sehr schweißtreibende Arbeit. Ups. Pass mal lieber auf meine Füße auf. Gerade am Anfang, wenn es noch relativ feucht draußen ist und man nicht wirklich
viel Zundermaterial dabei hat, dann sollte man gucken, dass die ersten Holzstücke einfach wirklich nicht mehr feucht sind. Das heißt, diese nasse Rinde außen, die schabe ich jetzt hier grob mit der Axt weg. Weil dann wird nicht so viel Energie aufgebraucht von dem Feuer, die Rinde zu trocknen. Und später, wenn das Feuer brennt, dann kann man die bisschen nasseren Stücke ja auch schön außen rumlegen, dann trocknen die von ganz alleine. Aber wie immer, Feuer machen, nur mit Genehmigung und auch nur, wenn ihr euch sicher seid, was ihr da macht. Heute ganz ungewohnt. Wenn ihr meine Videos kennt, vor allem wenn ich hier mit dem Sascha in Tirol unterwegs bin, dann haben wir immer einen Disput bezüglich dem Holz. Nein, du, das Holz, ihr habt einen Disput. Ja, so kann man es auch sehen, weil ich natürlich vom Schwarzwald schöne Fichtenstangen, ob sie schön sind, sei mal dahingestellt, Fichtenstangen, tote Fichtenstangen kenne, die man wunderbar brechen kann und richtig schön trockenes Feuerholz bekommt. Hier in Tirol habe ich Schwierigkeiten, trockenes Feuerholz zu finden, aber heute, das ist so trocken. Vielleicht nehme ich mir ein Stück mit nach Hause als Erinnerung. Wie das letzte sein. Was? Das letzte Mal? Und hier schaut mal. Oh, schönes Anzündholz. Geil. Aus dem Obi. Aus dem Obi. Stimmt, genau. Da hinten steht der Amarok. Gut, wir haben jetzt dann festgestellt, dass wir überhaupt gar kein Anzündmaterial dabei haben. Habe ich das vorhin schon gesagt? Hast du vorhin schon gesagt? Habe ich vorhin schon gesagt? Okay. Deswegen, wie gesagt, habe ich dann wahrscheinlich auch schon gesagt, wir haben hier schönen Reisig. Das hast du auch schon gesagt, ja? Ist egal. Vielleicht waren Leute auf dem Klo und haben das nicht mitbekommen oder haben erst jetzt eingeschaltet. Und dann haben wir natürlich auch, also ich mal zumindest, kein großes Messer dabei, sondern nur so ein kleines Victorinox. Mit dem wird es auch gehen. Aber man kann auch hier wunderbar mit der Axt schöne Fettersticks machen. Und deswegen würde ich eine Axt immer einem Messer vorziehen. Also aus meiner Erfahrung, die ich gemacht habe, merke ich eher, wenn ich eine Axt nicht dabei habe, wie wenn ich ein Messer nicht dabei habe. Also es fällt mir negativ auf. Zum legendären Feuermachen brauchen wir natürlich die legendären Feuermachhandschuhe. So. Wichtig ist, schön aufbauend natürlich, kleines Material, ein paar Sticks und dann ein bisschen das größere Holz. Du laberst jetzt so viel, da kommt gleich nichts bei rum. Ja, das werden wir gleich sehen. Werden wir gleich sehen, ob der Sascha heute frieren muss oder nicht. Der Sascha hat schon seinen Gaskocher hier. Der Sascha hat schon seinen Gaskocher hier. So, wo ist es jetzt? Ah, hier unten. Jetzt habe ich dir extra einen Gaskocher eingestellt. Der hat Feuer gemacht. Noch brennt es nicht. I paid my duty as the sunny side cutie. Oh Lord, hear the sorrow in my heart. So, der Sascha, der macht sich auch gerade was zum Essen auf seinem Gaskocher. Was gibt's denn bei dir? Gulaschsuppe, Eine leckere Gulaschsuppe. damit es von innen warm wird. Sehr gut. Feuer brennt soweit. Wir haben die nassen Sachen, das nasse Holz außen rumgelegt, dass es schön trocknen kann. Und wenn die Suppe innerlich warm macht, dann brauchen wir jetzt was, Was äußerlich was dagegen wirkt, was innerlich kalt macht. Wir haben uns kleine Getränke mitgebracht, einfach nur kurz, um den Abend zu feiern, dem Leben Danke zu sagen.
Und ich habe heute, so ich glaube mir mal wieder den Fokus, ich habe heute mal eine Trekkingnahrung dabei. Habe ich ganz selten, habe ich jemals eine dabei gehabt? Nein, noch nie. Ich habe noch nie eine dabei gehabt, als wir zwei unterwegs waren. Du hast höchstens immer diese unheimlich gesunden Maggi-Instant-Nudeln mit. Oder Knorr. Maggi Instant, meine Fledlesuppe. Nein, diese Plastikbecher, diese 5-Minuten-Terrinen. Ach, die 5-Minuten-Terrinen, ja. Ich habe heute eine Trekkingnahrung vom Decathlon auch dabei. Ich finde die ganz lecker, habe ich daheim noch gehabt. Die muss ich mal essen, bevor sie schlecht wird. Also da wisst ihr schon, wie lange die bei mir daheim rumliegt. Ich wollte gerade sagen, wie lange liegen die schon? Lange. Und ja, ganz easy, ganz easy. Wir haben ja heute einen minimalistischen Gear Overnighter. Deswegen habe ich wirklich viel zu Hause gelassen. Mal wieder viel ausgepackt. Herrlich. Ah, schaut euch das an. Geil. Oh, ist das erfrischend kalt. Ja. Eisklumpen. Hier seht ihr an dem Qualm von dem Feuer, was wir hier für einen Abwind haben. Und der drückt von hinten ganz schön kalt rein. So, Wasser wird heiß gemacht, 300 Milliliter. Hier steht die fiese Trekkingnahrung bereit. Sie wurde gerade geklaut. Sascha hat wohl noch Hunger. Er hat gerade so einen Brocken Fleisch zum Lutschen rausgenommen. Unser Feuer brennt und es wird gerade gemütlich warm. So Leute, ihr kennt das Spiel. Heißes Wasser ist drin. Jetzt wird umgerührt. Ich habe noch ein bisschen Salz reingetan, weil das weiß ich auch, dass einfach zu wenig Salz drin ist. Es schmeckt nach nichts. Aber dieses Chicken Curry ansonsten ist eigentlich ziemlich lecker. Ja, da kommt gleich wieder der Fausthieb von der Seite. Ist ja Geschmackssache mit dem Salz. Es gibt Leute, die mögen da eher Pfeffer drin. Ist richtig, ist richtig. Und zu viel Salz ist auch schlecht für die Gesundheit. Aber ich bin persönlich ein Salzliebhaber. Ja, muss ich schon sagen. Ich esse gerne salzig. Du, Sascha? Ich auch. Du auch. Du kriegst von mir zum Geburtstag so einen Salzleckstein. Oh ja, vielleicht kommen wir da unten noch bei so einem 1,2 Kilo liegt gerade bei uns auf der Wildleckstein vorbei. Dann kann ich morgen früh noch ein bisschen lecken gehen. So, das Essen habe ich verspeist. Ja, Trekkingnahrung finde ich oftmals jetzt nicht unbedingt so ein Highlight. Aber war okay, ich bin satt. Und jetzt geht's zum Abspülen. So, abspülen ist erledigt. Ja, jetzt werden wir noch ein bisschen Holz machen. Und dann gibt es ja noch ein bisschen Met. Für die Gesundheit natürlich. Ich bin noch leicht erkältet. Männergrippe. Ja, es ist ganz schön kalt draußen geworden. Wir haben jetzt das Lager abgebrochen. Es geht jetzt ins Bett. Hier innen drin haben wir schon gefrorene Kondensfeuchtigkeit. Also ich denke mal, was heißt ich denke? Wir haben sicher hier unter 0 Grad. Sternklare Nacht draußen, deshalb auch die Kälte. Das heißt, es wird heute sicherlich keinen Niederschlag geben. Bedeutet auch morgen früh kein Schnee. Aber wer weiß. Lass uns mal überraschen. Danke, dass ihr bis jetzt dabei gewesen seid. Und wir sehen uns morgen früh. Gute Nacht. I rode my buddy up the mountain, and I'm never going back again, I swear.
Einen wunderschönen guten Morgen. Ja, Sascha, er will nicht gefilmt werden. Er hat sich schon Wasser geholt. Die Nacht ist vorbei. Oh, war ziemlich frostig. Aber hier oben kommt schon leicht die Sonne raus, scheint auf die Gipfel. Herrlich. Und hier, ja, seht ihr, wir haben zwar keinen Schnee, aber Frost. Kalt ist es. Sehe ich ein bisschen zerknittert aus? Ist gut möglich. Das sind hier live und ungestellte Bilder. Wir werden jetzt ein bisschen frühstücken und uns dann auf den Rückweg machen. Wasser. So, jetzt gibt es noch lecker Frühstück hier. Sascha, wie war deine Nacht? Kalt. Kalt? Aber du hast Hirsche gehört. Hier, dass du die nicht gehört hast. Ich habe geschlafen. Und musste direkt eingepennt sein. Scheinbar. Naja, also insgesamt bin halt immer von der Isomatte runtergerutscht, Okay. weil das Zelt ein bisschen schräg stand, aber das war mir eigentlich klar, nur diesmal war die coole Location einfach. Also der Spot da drüben ist einfach wirklich der Hammer. Ja, vielen Dank an euch, dass ihr dabei geblieben seid bei dieser kleinen, aber feinen Revival-Tour. Wenn ihr, das muss ich euch nachher noch zeigen, da hinten gerade wie die Sonne die Gipfel beleuchtet. Wenn es euch gefallen hat, dieser kleine Trip und ein bisschen so virtuell dabei zu sein, freue ich mich natürlich über einen Daumen nach oben. Schaut doch mal beim Sascha vorbei, Whitehikes TV, auf YouTube und Instagram. Und bleibt gesund und ein schönes Wochenende. Ciao. Ciao. Yes, komm.